Hallo zusammen, du hast Crown Cletus oder Chris. Willkommen das mal beim wirklich vierten Gameplay zum Doom 4. Es ist viel einfacher, als ich gemeint habe. Ich kann einfach das Spiel weiterfahren und dann wählen, dass die Mission neu starten. Und so schnell geht das. Alright. Also jetzt habe ich den Vorteil, dass ich doch schon ein bisschen ausprobiert beim letzten Mal. Ich weiss also jetzt gerade so ein bisschen, wo die Sachen sind. So, die Brücke ist versperrt, komme ich nicht durch. Darum gehen wir mal schnell hier runter. Tun wir schnell das Schild holen. Das war eine Reflexion vom Schild hier oben, cool. Auf jeden Fall habt ihr vielleicht vorher in dem Video schon gelost oder auch nicht. E3 Games Pressekonferenzen. Und am meisten hat mich einfach schon das Titanfall geflasht. Der zweite Teil natürlich vom Titanfall. Und ui, das hat jetzt auch Story-Missionen. Oben drauf ist einer. Was eh gut ist, weil der Vorteil ja gar nicht kann, aber auch der Singleplayer, der Multiplayer, pardon, ist ziemlich cool erweitert. Ja, jetzt haben wir hier mal so eine Rune-Challenge gefunden. Das wäre der erste. Wo ich mit der Pumpe muss 15 Imps erledigen. Das sollte eigentlich schon machbar sein. Und die Rune gibt einem eine aktive Spezialfähigkeit. Jetzt mal schnell schauen, dass wir das hier auch schaffen. Das Ziel ist so ein bisschen am Rand zu bleiben, dass man nicht zu weit muss laufen zu den Gegnern. Ja, und vor allem einfach auch gut zu treffen wäre nicht schlecht. 3 Schüsse sind leider auch fast ein bisschen viel. Shit. Das war jetzt gar nicht so gut gewesen. Das könnte tot sein. Ja, viel zu weit weg. Vor allem der ausgewählt, der weiter weg war, schlecht gemacht. Leckt um ihren Arsch. Ja, eben neben guten Zielen ist hier natürlich einfach wichtig, dass man die richtige Kombination von Gegnern auswählt. Bohnen tun sie, glaube ich, nicht immer ganz gleich. Zu oft daneben geschossen. Jetzt haben wir da noch 2, aber ich hoffe, dass neben mir nicht noch einer spawnt, weil sonst habe ich noch viel zu weit verhindern. Genau, das ist das Problem. So, ich glaube gerade nicht so leicht. Außer dass ich jetzt gar keine Leben mehr habe. Ja, die sind schon wieder zu weit weg. He? Okay, da habe ich mich jetzt noch gut rausschnitzeln. Ja, das wird wieder nichts. Nein. Maus hat gelangt. Oh, der letzte ist das gewesen. Nice. Alright. Irgendwie habe ich gar nicht auf die Anzahl schauen. Sehr gut, sehr gut. Okay, jetzt eben die Fähigkeit ermöglicht es mir, dass ich die Bonusgegenstände, die die Gegner haben, wie Leben und Munition, dass ich die über eine weitere Distanz kann ansaugen kann. Eigentlich noch etwas Praktisches, aber sobald ich dann die zweite habe, werde ich die rein tun. Weil eben ja, für meine da läuft schon meistens genug noch, dass du das Zeug einsammeln kannst. Gegner, die ein bisschen vor mir flüchten. Hier oben jetzt noch ein paar Bonusgegenstände, kommt näher her. Jetzt ist schön ein bisschen Fleisch am Trocknen. Und da vorne geht es jetzt schon ganz gäbig ab. Vor allem jetzt auch wieder so mühsam mein Schild ziehen. Die freue ich mich gar nicht. Schön verwischt. Mit dem Plasma kann man auch irgendwie das Schild so ein bisschen durchraffeln, einfacher. Aha. Hätte ich gesagt. Ist jetzt hinter mir etwas gespawnt? Hey. So geräuschtechnisch jetzt fast ein bisschen angelassen. So. Okay. Jetzt die Härten kommen dann noch. Kein Grund ist, hier so passieren. Oh, schön, schön, ein Dreier.
Konstanter Gegner natürlich. Yeah, schöner Auftritt. Boah, Scheiße, ey. Das gibt's auch nicht oft, dass er auf die Distanz nicht springt. Okay, das war der erste sein. Kennen wir? Ich meine, da kommt noch einer. Okay. Gut, eben 2 von diesen Hell Knights müsste ich von oben fertig machen. Da hat jetzt schon eine Chance gehabt. Da können wir, glaube ich, noch gerade nicht mal das Land zum Upgraden. Gut. Und dann bei den Waffen habe ich mittlerweile bei der Pumpe das Zeug freischalten. Das heisst, hier muss ich einfach noch. Nein, das habe ich schon das letzte Mal gemacht, genau. Noch 14 weitere direkte Treffer auf die Imps anblasen. Schnell schauen, dass ich hier nichts verhänge. Mal tatsächlich hier hinten. So eine bekloppte Sprachnachricht. Nein, eigentlich ist es schon interessant. Also die sich ein bisschen reinfuchsen, das ist schon noch cool gemacht. Mit der Zusatzstory, die man kann erleben, erlesen, erlesen. Es gibt einem schon noch ein bisschen mehr. Und normalerweise bin ich schon auch interessiert an der Story von einem Game, aber jetzt hier beim Doom geht es mir eigentlich mehr darum, ein bisschen die Bösen zu besiegen. Hier fliegt so eine Drohne netterweise weg. Wow, schön gelenkt. Ich habe hier unten rein. Nämlich hier rein in den Nebel. So, komm schon. Das Lahmsreibli. Hier nehmen wir jetzt das Zielfernrohr für das Maschinengewehr. Das ist zwar fast ein bisschen Call of Duty mäßig, aber es hilft einem dann schon, Gegner auf Distanz so ein bisschen abzukassieren. Jetzt gehen wir hier noch zurück. Und das Level ist schon recht schön verwinkelt, das ist aber auch noch cool. Jetzt können wir, glaube ich, hier noch hingedüren, genau. Jetzt haben wir da noch ein paar Imps, glaube ich, reingespawnt. Das war der erste. Wow, der Typ ist neben einem explosierenden Fässchen gestanden, das hat er nicht genommen, nicht schlecht. So, hier jetzt nochmal so eine Praeton Memory Key. Und das ist ja die Brücke, die wir anfänglich drüber wollen. Es ist aber auch noch schön, wie sie die Levels haben aufgebaut. Wirklich, wirklich schön. Schön, legen wir das noch her. Sieht gut aus, ja. Schön, jetzt haben wir hier schon wieder einen Waffen-Upgrade-Punkt. Da kann ich noch nicht rein. Ja, holen wir noch ein bisschen Leben. Hier innen gibt es, glaube ich, auch noch etwas Schönes zu holen. Hier unten durch sieht man es schon. Gut. So, jetzt müssen wir die Direct Impacts holen. So. Die Explosivfässchen sind schon gegeben. Das wird auch, ja. Gut. Jetzt können wir hier noch schnell das Leben auffüllen, bevor es noch in den Grosskampf geht. Und ja, ich denke, das Level spiele ich nicht in einem Schuss durch, weil das geht echt gegen die 1 Stunde 15. Und das ist dann schon ein bisschen lang für ein Video. Ich denke, wenn ich so etwa bei 45 Minuten bleibe, ist das schon gäbig, oder? Falls es jemand Angst sieht, könnt ihr mir sehr gerne Bescheid geben. Und hier habe ich jetzt folgende Überlegung. Ich habe zwar gerne mehr Leben, natürlich mehr Rüstung, aber mittlerweile geht mir doch auch oft Munition aus mit den Knarren. Und dann wähle ich jetzt den. Dann habe ich dort noch ein bisschen mehr Munition, was in den kritischen Situationen das schon noch helfen kann, logischerweise. Okay. Hier oben gibt es, glaube ich, nicht wirklich viel zu holen. Und einfach hier die schönen Gegner-Spawns, die man hier fertig machen muss.
Weißt du, das ist eben schon noch krass, wie schnell das eigentlich Energie und Schild verlierst auf diesem Schwierigkeitsgrad. Da ist da noch einer am Rumschrauben. Da sieht man auch so ein bisschen gespässig rein in die Kugel. Da hinten gibt es jetzt glaube ich auch noch etwas zu holen. Und zwar etwas ganz, ganz Schönes. Zuerst aber noch hier ein bisschen Moon reinziehen. Hier hinten haben wir auch noch einen Bonus. Funktioniert schon nicht schlecht. Aha, ja, das ist der Bonus, ja. Ui. Jetzt hört der Spass aber auf, hä? So. Mann, was haben sie sich echt hier überlegt? Ganz ehrlich, so schlecht. Der Typ, der gegen das komplette Spieldesign in meinen Augen. Weil sie wollen ja so ein bisschen offensive Vorgehensweise Leute motivieren. Und der Typ macht genau das Gegenteil mit seinem Kackschild. Und ich habe bis heute noch keine verlässliche Taktik gegen diesen Bastard. Ja. Tage hilft mir auf jeden Fall, das kann ich zugeben. Jetzt haben wir hier genau den Oberstock, wo wir vorhin waren. Und hier oben hat es jetzt noch die rüstige Munition, das ist immer schön. Irgendwo hat sich noch so eine Sprachnachricht nach und hier der Aufrüster noch. Hier nehme ich den Lock-on-Burst, kann man Raketen werfen. Dann kannst du eben ein Ziel aufschalten und dann schießt er dann 3 Schüsse gleichzeitig auf das. Das ist noch sehr, sehr gäbig. Mehr Munition gibt einem aber auch mehr Mund für eine Motorsage zum Beispiel. Also wer will das schon nicht? Jetzt gehe ich wieder hier zurück. Schauen, genau. Wo hier gibt es, wie gesagt, noch etwas Schönes zu holen. Gehen wir zuerst schnell hier noch oben durch. Hier gibt es noch ein kleines Doom-Männchen. Hier ist zu, genau. Jetzt können wir vielleicht schnell hier oben runter. Jetzt kommt hier, glaube ich, noch ein Gegner rauf. Oder nicht? Gut, hier laufen wir fast ein bisschen durch, weil es nicht so gut sichtbar ist, wenn man nicht schaut. Hey Mann, wie mühsam ist das. Vor allem, was haust du ab? Das gibt es auch nicht oft, hey. Einfach mal runtergeschöpft. Jetzt da hinten sind ein paar hohle Schauen. Und dann hier wunderschön, die beste Waffe im ganzen Spiel in meinen Augen. Hier haben wir sie. Doppelläufige Schrotflinte. Am Anfang ist sie nicht ganz so gut. Man muss sie dann ein bisschen aufrüsten. Aber der wird die dann richtig, richtig gut. Aber schneller nachladen auf jeden Fall. Dann hier Schüsse, die durch die Gegner durchschlagen, ist auf jeden Fall gäbig. Jetzt brauche ich noch einen mehr und dann kann ich hier dann 20 oder 30 Multikills machen. Und dann schaltet man dann frei, dass sie 2 machen schießen, bevor das sie nachladen muss. Und das ist natürlich dann eigentlich ja, doppelte Power. Weil 2 Schüsse lassen natürlich gleichzeitig schon recht rein. Aber wenn du natürlich 2-mal mit dem Ding schießen kannst, bevor du es nachladen musst, schießt du natürlich im Gesamten dann schon öfter. In der gleichen Zeitspanne. Achtung! So, jetzt hätten wir hier gerade den Hell Knight. Ich tue zuerst versuchen, die anderen Gegner fertig zu machen. Wow, come on! So, jetzt war da hinten noch einer gewesen. Ja.
wirklich. Jetzt hat es das schon schön. Oben runter. Ist der oben runter gewesen? Ja, easy. Sonst kommt hier noch der zweite. Scheiße. Wieder Donkey Kong. Schon wieder nicht von oben runter gewesen. Eieiei. Ja, super. Für einen Schuss noch schnell die andere Pumpe rausgenommen. So kann man es natürlich auch machen. So. Jetzt hier nehmen wir noch irgendeinen Murren. Aber ich sehe niemanden, die müssen oben oder unten dran sein. Spässig. Also, ja, es hat mir keinen gegeben. Crap. So viel kommen wir eben nicht mehr von denen. Jetzt nehmen wir noch den hier unten. Da kommt auf jeden Fall auch einer. Aber weiter hinten hat es sogar noch so einen Bonus, den ich aber schon geholt habe. Lass mich schnell double checken. Ja, nein. Ah, schau jetzt. Gut, bin ich noch hier gewesen. Jetzt haben wir zwei von denen. Ich glaube, das gibt mir noch nichts, aber zur Sicherheit schnell checken. Zwei, doch habe ich hier etwas. Das ist nichts. Nehme ich hier schnell das Waffenwechseln. Yep. Das ist gang hilfreich. Und da aktivieren wir jetzt das schöne Portal. Hier ist noch zugesperrt, ja. Ja, das schauen wir dann an. Wenn ich den roten Schlüssel habe, die rote Schlüsselkarte, ja. Okay, let's go. Komm schon. Mann. So, jetzt von oben. Nein, das ist wieder nicht von oben gewesen. Das ist dann mühsam, wenn man so Zeug nicht schafft. Weil man auch fast genau muss draufspringen. Schön, jetzt ist ein bisschen von diesen Kollegen angefickt worden. Das ist doch auch schön. Okay, also. Würsteli. Okay. Jetzt. Nein, gleich noch nicht. Hey, das glaubt. Das ist eine gefährliche Situation hier. Mal den für ein Leben. Gut. Hey, ist das gewesen? Yeah, schön. Also, jetzt können wir noch eine Pumpe aufrüsten. Und ab jetzt geht es eben darum, die 30 Multi-Kills zu machen. Jetzt, was müssen wir noch erledigen? Ah, die Filter, hä? Hier hinten wäre zum Beispiel einer. Nein, das ist nicht, hä? Das ist hier offen, gut. Ich kann ein bisschen Leben auffüllen. Hier kommt jetzt auch eine schöne Szene. Es geht eigentlich darum, dass man den Filter sanft entfernt. Und ja, der Doomguy ist nicht so ein sanfter Typ. You need to remove each lens individually. Carefully release the hinges. So geil, weißt du. Da lässt man sich nicht wirklich so abspeisen. Okay, jetzt hier oben hat es noch einen kleinen Bonus. Da komme ich aber momentan noch gerade nicht her. Destroying the product. Gleichzeitig ist es aber so, dass man alles beim ersten Durchgang schon kann finden und erreichen. Also es wird nie nötig sein, dass du den Doppelsprung zum Beispiel hast oder so im Level, wo du noch gar nicht kannst haben. Das heisst, gleichzeitig musst du vielleicht halt, weil du gewisse Sachen nicht schnallst, noch einmal zurück. Aber wenn man es checken, wie es funktioniert, würde es auf jeden Fall gehen. Ich habe gemeint, dass das nur irgendwie aufgeht oder so. Und das ist ja momentan nicht der Fall, darum gehen wir mal weiter. Ja. Hier kann man zum Glück hochziehen. Man fast keine Schüsse mehr haben.
Den haben wir auch erledigt. Da hinten gibt es noch einiges zu holen. Da haben wir eigentlich fast alles. Okay, dann wäre also das hier unser nächster Weg. Die Türen hier unten. Mhm. Okay. Da haben wir noch einmal so einen Prätorschlüssel. Die sind eigentlich schon noch grosszügig verteilt. Also, wenn man natürlich alles komplett haben will, braucht man es Zeit, aber sonst schön gemacht. Sonst kommt man gut vorwärts, wenn man die Augen ein bisschen offen behalten. Okay. Hier innen ist das Game jetzt zweimal gecrashed. Ich hoffe, dass uns das mal das erspart bleibt. Und sonst hat es dann wirklich PS4. Oh, schau, mein Kollege! Das hat ihn nicht einmal genommen. Also, wir schalten ab auf Plasma Gun. Versuchen das Schild so ein bisschen zu penetrieren und das sich zu Muss verwandeln, weil er echt mühsam ist. Aber allgemein ist das hier noch ein bisschen ein kniffliger Part, weil... Shit. Man darf nicht runterfallen. Es hat zum Teil so gefrorene Bereiche, wo einem dann wirklich nicht gut tun. Ich brauche noch ein bisschen Mund, aber eigentlich brauche ich auch ein bisschen Multikills. So, jetzt sind so ein bisschen Doom 4 Jumpfelder. Ja, das wäre doch schon 2 gewesen, gut. Schauen. Das sieht gut aus. Hier auch, aber hier sollte man nicht rein. Hier oben bekommt man schon ein bisschen Vorgeschmack, was dort drinnen auf einem wartet. Hier jetzt noch ein Schild, das nehme ich immer. 12 ist zwar nichts auf diesem Schwierigkeitsgrad. Und hier oben hat es dann eben noch so einen Beschleuniger, der einem schneller säckeln, nachladen. Das ist also gesamthaft ein bisschen effizienter. Dann rüsten wir das aus. Also, jetzt kommt hier wieder so eine Hell Knight. Das Ziel ist, den von oben zu verwischen. Hey, das gibt's nicht. Ich springe immer in so dumm in die Scheibe rein. Okay, jetzt ist das schon fertig mit dem Highspeed, aber das hat mir schon geholfen, vor allem das Nachladen. Das ist gefährlich mit seinem Laser. Ist aber auch noch nicht unbedingt fertig hier. Ich meine, der geht vielleicht ein bisschen weiter. Fast keine Munition mehr. Können wir uns anders weiterhelfen. Ja, ich glaube, das war es. Jetzt gibt es hier noch ein paar Gebiete, wo ich noch nicht drin war. Ah, okay. Dann ist das jetzt also offen hier. Und in diesem Fall... Nein, da kann ich nicht verdienen, gut. Da hinten war noch irgendetwas. Da drin ist noch Wasser. Oder was ist das? Ist das die Turbine? Nein, das ist schon Wasser, aber das fließt viel langsamer als es tönt. Egal. Sonst, wenn ich das Fest sprengen nicht. Das wäre auch noch cool gewesen, wenn wir hier irgendwie hätte können. Vielleicht durchfighten. Wow. Das nächste Mal dann. Und hier ist die ganze Karte, das ist auch gut. Das gibt uns auch wieder eine Waffe, Upgrade-Punkt. Jetzt muss ich nur noch das mit diesen Hell Knights schaffen und ich hoffe, es kommen noch 2 und ich hoffe, ich verkacke es nicht. Ja, was wollen wir hier noch aufrüsten? Das mit dem Scope. Zusätzlich Headshot Damage. Das ist mir nicht so wichtig. Penetrate ist auch nicht da. Headshot ist doch immer gut. Alright. Jetzt gehen wir uns mal noch die Räumlichkeiten hier reinziehen.
Einerseits ja der hier. Okay, jetzt ein bisschen Leben, das ist gut. Ein bisschen Immun. You Ah, das must ist der nächste, stop. genau. The hell energy is unusable without the filters. Tja, Warning. Energy contamination detected. finde ich schon wirklich, ich bin ein korrekter Typ. Hier noch ein kleines Audiolog. Das ist eigentlich nichts, außer hier noch das Leben auffüllen. Aber über jedes Monster gibt es dann auch noch so 3 verschiedene Facts. Shit. Summoner heisst das Ding. Das haben Gegner auftauchen. Und es kann wirklich äußerst nervig sein, Mann. Da muss jetzt noch Bastard. Wenn die nicht gerade als erstes fertig machst, hast du es dann wirklich nicht leicht, weil es eben so viele Gegner nicht gespawnt werden. Das ist blitzschnell. Und jetzt immer genau nach dem gleichen Muster recht. Komm schon. Sicher wegen. Egal. Es gibt noch Blitzraum, hier ist ein Multikill drin, das ist auch Bauleid. Sie sind nicht Angst stehen, aber ich bin sicher auch zu nahe. Scheisse. Wo ich noch das Leben aufgefüllt habe. Schön ist er raufgeklettert. Weißt du, was will der? Einen guten Punkt finden für seine Knarren abzuführen. Ja, das war mal nichts. Jetzt können wir hier hinten noch gehen. Jetzt haben wir schon oben rechts alles abgeschlossen. In Bezug auf What you are destroying is zusätzliche more Punkte. valuable than you can possibly imagine. It is a perfect Ah. and Alles klar. Das unlimited ist die energy Tür, die man durch resource. kann. Jetzt haben wir noch einen einzigen, den wir müssen fertig machen müssen. Ja, ist irgendwo oben. Wow, ist es ruhig gerade, hä? Da unten ist immer noch das Energieschild aktiv, ja. Und wir müssen irgendwie da rauf gelangen. Jetzt muss ich wirklich schnell die Karte zu Hilfe holen. Links von mir ist noch einiges unentdeckt. Also wirklich gerade voll links. Ah, schau jetzt, cool. Warning. So, das wäre Energy die drei gewesen, ja. contamination at critical levels. We spent decades perfecting the Wow, jetzt science, bewegt sich das selling Teil it to da, genau. humanity. We balanced their hell energy with our science, making it usable and safe. We Mal geht der solved Klappe an auf, energy genau. crisis the world had no answer for. It works. You cannot do Ah, ja, this. ja, ja. Nice, nice. Dann bin ich noch nie so gefolgt. Jetzt kannst du hier raufklettern in dem Fall, genau. Und hier einen Secret holen. Der White Boy. Jetzt ist der einfach hier parkieren, oder was? Sieht ganz aus. He? Okay. Jetzt ist ja eben hier auch offen. So, jetzt fangen wir jetzt hier durch. Ich schätze es wirklich, dass man hier nicht wie ein Bescheuerter auf die Knöpfe muss hämmern. Hier oben drauf bin ich noch nicht gewesen. Ist echt hier etwas? Ich gehe sicherheitshalber schnell gucken, dass es in Ordnung ist. Yeah! Voll! Da ist die nächste Challenge. Da musst du mit der Pistole einfach so Fässchen in die Luft sprengen. Und da hilft dir dann, dass die Gegner länger in diesem Stun-Modus, in diesem betäubten Modus eigentlich bleiben, um sie dann mit einem Glory-Kill fertig zu machen. So, ich hier so ein bisschen das Muster zu verfolgen. So. Zum Glück hat er unendlich Munition. Vielleicht sollte ich auch einfach ein bisschen genauer schießen. Aber Spray ist auch schön. Da ist noch eine. Oh, shit. Yes. Cool. Ja, der ist viel hilfreicher, oder die, besser gesagt, die Rune.
Darum werde ich auf jeden Fall die einschalten. Ja, jetzt lässt er fast gerade ein bisschen lang, wenn man von diesen Runen-Challenges aber wieder in die Levels zurückwechselt. Dauert es echt gerade ein Zeitchen. Jetzt tue ich die, wie gesagt, gerade ausrüsten, weil die ist viel besser. Da muss ich einfach 25 von oben fertig machen. Das ist momentan scheinbar eh mein Thema, die Gegner von oben zu killen. So. Und jetzt sollte hier dann auch die Türen offen sein. Genau, leuchtet grün, das ist gut. Da hat es jetzt den nächsten von diesen Hellspawns. Wäre auch schön gewesen, wenn ich die zwei gerade grillieren konnte. Der Typ hat das Fässchen weggeschossen, als wäre es irgendwie aus Papier oder so. Strange. Phew, Mann. Okay, da haben wir jetzt noch einen kleinen Bonus. Ist das echt der Berserker? Da brauchen wir noch nicht reinzugehen. Den haben wir noch gerade nicht. Aktivieren wir das hier mal. Ja, genau, schau jetzt. Jetzt machen wir die von oben. Jetzt schafft es. Auch mal einen. Da ist auch noch ein bisschen hierher gekommen. Voll. Jetzt gehe ich hier aufs Kistchen. Komme von oben. Ja, da hat es mir gegeben. Gut. Jetzt hoffe ich dann noch, dass der zweite kommt. Oh nein. Aber ich jetzt ganz andere Probleme habe, ich muss dann auch. Das ist wie früher schon, dass die sich so richtig von Anker schruppen. Okay. Also ich denke, es war sinnvoll, den zu nehmen. Aber wenn ich jetzt nicht irgendwo... Ah Mann, ja gleich. 103 Leben. Das ist gut. So, nur mal schnell zum zeigen, eben, wenn ich die Zusatzfähigkeiten aufnehme, würde mir das da schon noch helfen. Eben, wenn man es aktiviert, bekommt man volles Leben. So, das wäre eigentlich schon noch sinnvoll. Aber ich spare jetzt noch einen, damit ich mich dann schneller kann an den Kanten aufziehen kann. Sorry, jetzt bin ich schnell raus. Vielleicht hier noch kurz etwas investieren, dass sie der Gegner durchgeht. Oder hier, dass der Granatenwerfer schneller nachladet. Ich nehme den. Granate ist nämlich schon sehr, sehr hilfreich. Tun wir da wieder mal draufschrauben. Jetzt, ein Geheimnis gibt es noch zu finden. Oh damn, das ist natürlich ein extra Level, ha? Das ist hier hinten. Bin ich ziemlich sicher, oder? Ja, das sieht man so ein bisschen aus. Gebiete, die Alpen noch ein bisschen grösser sind und grau. Können natürlich einerseits Secrets sein. Aber andererseits auch die Geheim-Level. Und das hier vor ist es sicher nicht. Ich gehe noch schnell reinspienzeln. Aber hier ist Open Airlock und dann geht es raus und vermutlich dann zum Levelende. Ich würde mir jetzt noch schnell hier hinten schleichen. Geschwind schauen, wenn ich hierher komme. Das war ja hier hinten. Bei dem Aussengebiet. Ah, okay, ganz unten am Anfang. Oh mein Gott. Oh je. Auf jeden Fall brauche ich nicht lange her, das ist immerhin der Vorteil. Das wäre ja irgendwie hier. Nein. Definitiv nicht. Das wäre irgendwie hier innen, genau. Das ist die Tür. Und ich versuche ganz kurz mal den Hebel zu finden. Und sonst tun wir das auch auf die Liste von diesen Levels, die noch besucht werden. Mann.
Es ist, muss ich mich das nächste Mal dann vielleicht auch ein bisschen besser vorbereiten. Und das vielleicht schon im Vorfeld rausdüfteln. Nachlesen. Wie man da immer sagen will. Crap. Weißt du, wenn ich es lese, ich sehe, ah ja, ein Logo, aber so ist es ja immer. Ja, so weit hinten wird es auch schon nicht sein, oder? Nein, denke es nicht. Und nicht zu fest Zeit verschwenden. Hol ich noch schnell hier das Leben hier vorne. Yeah, also. Es fuchst mir jetzt aber schon ein bisschen. Hier ist er. Zieh nach rein. Yeah. Nice. Schön ein paar Mal dran vorbeigelaufen. Okay. Ist eigentlich auch noch cool. Der ist extrem früh im Level. Ah, ich liebe es. Da hat jetzt keine Gegner, okay. Da kann man nicht rein. Man kann ja die Levels dann eben auch spielen im Hauptmenü und auswählen. Und das Fiese ist eigentlich, dass man dann immer mit der Standardpistole startet. Und gerade in diesem Level hier kommen schon extrem viele Gegner. Und man hat eigentlich nicht wirklich schnell eine bessere Waffe zur Hand, ausser ich habe es nicht geschnallt. Es hat es ein bisschen mühsam gemacht. Und so ein bisschen als Bonus, hier wieder der Übergang, ich sage es jedes Mal. So ein bisschen als Bonus kann ich die vielleicht am Schluss noch durchspielen. Wir werden es ja dann sehen, wie das Interesse noch ist. So. Jetzt muss ich wieder hier rauf. Das würde ich aber schon noch herbringen, würde ich sagen. Können wir hier hinten klettern. Zum Teil packt er auch nicht, obwohl ich eigentlich den Eindruck habe, dass es eigentlich gut sein vor Höhe. Aber was weiß ich schon. Und wie schon öfters erwähnt, ist es ja dann eher mit dem Doppelsprung wirklich ein Thema mehr. Jetzt haben wir alle Secrets gefunden, genau. Jetzt einfach das mit dem von oben, die Hell Knights, das ist so schade, dass ich dort keinen einzigen vorher geschafft habe. Aber was soll's? Ich habe 3 Mal rote, wo es dann weitergeht. If stopping our energy production is what you want, then you need only to destroy this last filter, and Argent Shut the energy will fuck no up. longer exist in this solar system. Hey, das Level ist jetzt richtig gut und schnell gegangen im Fall. Als ich es heute am Morgen gespielt habe, bin ich 3 Mal gestorben vor dem Absturz. Und klar, ich jetzt ein bisschen von der Übung können profitieren. Und ich spiele es ja eh nicht das erste Mal. Aber das ist jetzt wirklich smooth gegangen. You have no idea what you have just done. Ja, ja. So Angst habe ich nicht wirklich. Schön. Da haben sie eben auch recht Gas gegeben in meinen Augen mit diesen Partikeleffekten. Auch auf der Konsole, das ist schon noch etwas, was cool aussieht. Vor allem, es kommt auch auf den Boden an und tut dann so ein bisschen physikalisch korrekt, haha, am Boden entlang noch hüpfen. Also, well done. Hier kann man sich noch etwas Gutes reinziehen. Wow. Also so schlecht haben sie sich hier nicht ernähren. Yeah, Exit. Hey, und wir sind wirklich auch schnell vorwärts gekommen. Hey, sehr, sehr cool. Jetzt eben das mit Hell Knight ist ein bisschen schade. Aber das, was sonst alles gefunden ist voll in Ordnung, würde ich sagen. Jetzt sind wir bei 40 Minuten. Ich sage merci vielmals für eure Aufmerksamkeit. Es kann sein, dass ich den morgen einfach ein Video mache, weil es ist schon ein bisschen Overkill, vielleicht 2 am Tag. Und ein bisschen von E3 berichten während dem Zocken. Aber es ist zum Teil schon noch tricky. Ja, hoffe, ihr habt einen guten Wochenstart gehabt und bis gleich.
Viel Spass heute Abend bei denen, die E3-Präsentationen schauen oder was auch immer sonst noch momentan interessant ist. Habt's gut.